Liebste Pauline, das Stern geht weiter. Kein Ende in Sicht. Großer Gott, was ist nur aus uns geworden? Wenn ich es schaffe, unversehrt aus diesem sinnlosen Krieg zurückzukommen, dann nur wegen dir. Ich liebe dich bis in alle Ewigkeit. Dein Wilhelm. Scheiße ist das romantisch. Das ist Wilhelm, der Junge mit dem Cello. Da war er 18. Sieht irgendwie ein bisschen schüchtern aus. Schüchtern war er. Da sagst du was Wahres. Ja, ich liebe dich auch. Ja, ich werde auf dich warten. Pauline, mach's gut. Grüß Mutter. Ich liebe dich. Passt auf euch auf! Hey! Du kannst sie nicht retten! Du rettest sie nicht sicher am Tod! Ein Piccolo! Ein Piccolo! Hölle! Der ist Bescheid oder was? Willst du, was die Kanzlerin aus der Geschichte war hier? Hör uns was auf dem Bild! Schüttet ihn! Schüttet ihn! Seidlos! Er kommt zurück! Oh Gott, er kommt zurück! Er kommt zurück! Fährst du jetzt wirklich zu diesem Cello, den du wärst? Ja! Hast du was genommen, Pauli? Nee. Nur ne Geschichte gehört, von meiner Oma. Das hat bestimmt was mit dieser alten Postkarte zu tun, oder? Woher weißt du denn davon?